Ähm, gut, heute habe ich Fragen zum äh, 9. Kontaktbericht und vielleicht auch noch ein bisschen zum 10. Mal schauen, was wir schaffen. Und zwar, sie sagt im 6. Satz, sagt Semjase, wir sind weder die Hüter der Erdenmenschen noch irgendwelche gottgesandte Engel oder dergleichen. Ähm, das ist halt generell bedingt durch die Religion, dass sie so gesehen. Ja. Ja. Das Christentum und Ah überhaupt ja, die Religion, ja. allgemein, Ja. die überall funktioniert, die mit dem lieben Gott und mit Engel und Zwangengel und Heiligen und so weiter und so fort. Und das sind sie in Wirklichkeit nicht. Ja. Mit dem Hüter der Erdenmenschen, generell sind sie das ja nicht. Nicht. Ja. Allerdings habt ihr ja zweimal, ich sag mal, passiv eingegriffen, und zwar als diese Nuklearkriege drohten. Und zwar 83 im September, als die Russen sozusagen äh, dachten, die Amerikaner greifen an, Ja. und das war aber ein Fehlalarm. Da habt ihr ja nicht, das war ja kein aktives Eingreifen, aber insofern, dass ihr dem Stanislav Petrov gesagt habt, das ist ein Fehlalarm und dass er nicht darauf reagieren sollte. Das nicht reagiert wurde. Ja, und das hat er ja auch zum Glück getan. Sonst wäre die Welt wirklich an dem Tag wahrscheinlich untergegangen. So, ja, ein großer Teil wäre. Ja, ein großer Teil, ja. Und das ist unvorhergesehen gewesen. Und das ist wieder all ihre Bestimmungen und so weiter gewesen. Einfach darum, weil es geheissen hat, wenn ein Notfall sei, dann sei es erlaubt. Ja, Aber der Notfall ist dann tatsächlich eingetroffen, mhm. aber es ist wieder die Regel. Ah ja, okay. Oder? Eigentlich gar nicht. Ja. Eigentlich gar nicht. Ja. In der Kuba-Krise war das ja auch schon. Ja, das ist auch schon, aber dort hat die Vernunft vom Kennedy gesiegt und vom Khrushchev. Ja, ja. Aber ihr seid ja, mit Asket bist du ja auch auf dem U-Boot erschienen, dem russischen U-Boot. Ja, Und habt dem, das weil das war die entscheidende Stimme, weil die mussten ja einstimmig entscheiden, Ja. die 3 Offiziere. ja, Und ihr habt halt den einen sozusagen aufgeklärt, ja, weil sie ja auch die Fehlannahme hatten, dass Nuklearkrieg schon ausgebrochen ist, der Atomkrieg. das ist eigentlich etwas, wo Ah, okay. Ah, okay, gut, okay. Gut, schneide ich dann raus. Aber trotz alledem ist es ja nicht aktiv. Also wenn die auf den Knopf gedrückt hätten, Es ist nicht aktiv, aber es ist trotzdem eben etwas gewesen, wo, ja, wie soll ich das sagen? Es ist ein Notfall gewesen, Ja. und Ja. der hätte es wirklich getatscht. ja, mit Sicherheit, ja. Aber das ist... Aber sie sind trotzdem nicht die Hüter. Also wenn wir Nein. einen Atomkrieg anfangen würden, Nein, dann würde das, es Ja. handelt sich völlig daraus. ah ja, mhm. Ja, und es ist wirklich, ja, das sollte ich jetzt sagen. Ja, okay, dann nicht, ja. Aber im Grunde für die Menschheit ein großes Glück gewesen. Denn der Petrov, der wäre vielleicht dann doch eingeknickt und hätte dann gesagt, Ja. ja, okay, weil der Druck war ja enorm auf ihn, ne? Ja, Der, ne? es ist- Weil alle sagten es ist halt, so gewesen, es ist auch jetzt so, aber was willst du machen? ja, Kannst nur auf Vernunft hoffen. ja, ja. Ja, die Medien sind vollkommen verantwortungslos, dass sie das immer so. Sie haben im Grunde doch das. Ich sehe heute
wenigstens ist keine Einstimmigkeit zustande gekommen wegen dem, wo da in Deutschland laufen tut. Wegen dem Ding da, wo es nach Ungarn schicken, wo der Ukraine mal. Scholz Ukraine schicken, Mhm. wo der Scholz dagegen ist und es ist, wo beraten worden ist und leider äh, nicht leider, sondern rechter Hand nicht zustande gekommen. Ja, Es ist nicht genug Stimmen gewesen. Es ist ja. keine Einstimmigkeit, also ja, nicht eine Einstimmigkeit, Mehrheit. Mehrheit Keine Mehrheit. zustande Ja, zum Glück. Ja, Mehrheit zustande gekommen. Ja. Wirklich. ja, ja. Ähm, Taurus, wegen dem Taurus, oder wie es heisst. ja, ja, Weißt, das ist ein Marschflugkörper eigentlich, der 500 Kilometer Reichweite hat. ja, Und der würde zu Moskau los, tun, die Ukrainer. ja, ja. Und die Gefahr besteht eben immer noch. Auf jeden Fall, ja. Auch wenn der Scholz dagegen ist und Mehrheit nicht erlangt worden ist bei der Abstimmung. Und es hat eben einige, die Neonazi-Köpfe sind dort draussen, die Krieg wollen, oder? Mhm. Und darum zu der Ukraine haben. Aus dem Grund, weil sie Russland wollen vernichten. Weil sie Russland als Feind sehen, oder? Und vorne durch haben sie, wie soll ich sagen, Liebkosung aufbauen, praktisch für Israel. Aber hindurch wollen sie Israel für die Juden überhaupt vernichten, oder? Wo seit alters her eben die Idee ist, wo sie den Juden die Schuld geben, wo auf den Immanuel zurückführen, und das sind eigentlich Römer gewesen, die das aufgebracht haben, das Christentum, nicht die Juden, sondern Römer haben das aufgebracht. Ja, der eine Kaiser, ich glaube Konstantin war es, der 312. Nein. Ah, okay. Das ist, wie soll ich dir sagen, eine Sekte gsi, die sich abgespalten hat von den Römern, die dort unten stationiert sind. Die haben sich abgespalten von denen und haben den Juden Gott angenommen. Sie sind nicht auf den Judenglauben eingestiegen, aber sie sind auf deine Gottheit eingestiegen. Ja, Und haben das übernommen und haben heimlich gewirkt. Aber wenn sie einen verwünscht haben, von den Römern, einen von denen verwünscht haben, dann ja, haben sie eine Kirche gemacht. Oder? ja, Und das sind diejenigen gsi, die nachher das übernommen haben vom Immanuel und da den Lied Gott drin gespielt lassen haben, schlussendlich in die Lehre vom Immanuel hinein. Oder? Und dann später das einfach weiter überliefert, bis dann die Bibel das geschrieben worden ist, wo dann schlussendlich die Bibel geworden ist daraus. Sind also Leute gsi aus dem Römischen Reich, also römische Soldaten, wo das angereist haben, wo eine Sekte gebildet haben, wo das nachher übernommen haben, die Lehre übernommen haben vom Immanuel und das aber alles verdreht haben schlussendlich. Und das ist überliefert worden auf Nachkommenschaft und wieder auf Nachkommenschaft und wieder auf Nachkommenschaft. Bis dann endlich das erste Mal schriftlich etwas wieder
gekommen ist und das wieder verfälscht worden ist, unzählige Mal, oder, bis dann endlich die Bibel daraus entstanden ist. Und keiner von denen, die dort genannt sind, hat wirklich etwas niedergeschrieben, hat keins können schreiben, hat nur eins können schreiben von denen, die Immanuel rum sind, die eigentlich seine Freunde, seine Getreuen sind und so. Er hat nur eins davon können schreiben. Judas Ischkariot. Ja. Mhm. Und er hat einige Sachen aufgeschrieben, die sind aber gründlich verfälscht worden. Das, was er geschrieben hat, ist flöten gegangen, das ist restlos weg. Und aus dem, weißt du, wie soll ich sagen, die Römer haben ja einen Polytheismus gehabt, wo unzählige Götter Ja. umeinander funktioniert hat, inklusive der griechischen, der ägyptischen und so weiter und so fort. Und aus dem heraus hat es dann nachher das gegeben, das Christentum. Und die Juden haben rein gar nichts zu tun gehabt damit. Ja, also dass sich das. Obwohl in der Bibel steht, die Juden sagen, das ganze Volk sei dabei gewesen oder hat das befürwortet, dass der Immanuel gekreuzigt worden ist. Das stimmt hinten und vorne nicht. Na, das waren die Pharisäer und Sadduzäer, die ihn umbringen wollten. Die Sachen kannst du nicht eigentlich als Judengläubige im normalen Sinn, genau wie da die christlichen Gläubigen sind nicht die oben durchhocken, die Oberen. Ja, das waren nur die Oberen. Ja, genau. Die haben sich in ihrer Macht bedroht gefühlt. Genau, Ne? genau so wie die Römer an und für sich. Ja. Die haben ihre abgespaltenen, wo übergelaufen sind, praktisch auf einen anderen Glauben. Statt dass sie an Jupiter und Saturn und weiss ich was für einen Unsinn angebetet haben, nachher eine Eingottheit angebetet haben, wie eben die Juden, oder? Wie soll ich sagen? Die haben eigentlich nichts zu tun gehabt damit. Die haben eigentlich nichts zu tun gehabt damit. Ja, ausser eben die Oberen. Ja. Das sind die einzigen gewesen, das ist nicht das Volk gewesen. Ja. Das Volk hat rein gar nichts können dafür. Ja. Und es stimmt nicht, was in der Bibel steht. Das jüdische Volk hätte Pro und Hurra geschrien praktisch, dass der Immanuel gekreuzigt worden ist. Das stimmt hinten und vorne nicht. Ja, na, das waren dann. Aus dem ist nachher der Hass aufgebaut worden. Ja. Oder? Aus dieser Lüge ist der Hass aufgebaut worden, wo sich weltweit verbreitet hat, wo seither die Juden verfolgt werden. Ja. Ja, diese Abstimmung war ja auch manipuliert. Also die Sadduzäer und Pharisäer haben dann ihre Agenten geschickt und Provokateure. Und die haben dann bei der Abstimmung, da waren ja nicht viele anwesend. Nein. Das war ja nicht das Volk anwesend, es waren ja nur wenige anwesend. Das sind nur Schaulustige gewesen. Genau, und da haben sie dann halt ihre Hurraschreier hingeschickt. Ja. Ne? Und wahrscheinlich noch bezahlt. Das ist überall heute. So wie das heute mit der Umweltbewegung ist, die auch bezahlt werden, dass sie sich da ankleben. Ja, genau dasselbe siehst du heute noch. Ja, genau. Wenn eine Hinrichtung ist, eine Steinigung ist, zum Beispiel in Afghanistan, da hat es einfach Publikum, das Pro und Hurra schreit. Ja. Oder die dann noch gezwungen werden, dahin zu gehen. Ne, das gibt's auch, ne? Um die Leute zu traumatisieren und zu verängstigen. Ja. Ne? In Persien ist genau dasselbe. Ja. Oder? Ja. Also, dann waren das im Grunde Römer, die dann
zum Christentum in Israel übergelaufen sind. Nein, die sind Oder? nicht zum Christentum überlaufen. Das Christentum hat nicht existiert. Ja, stimmt, Das ja. Christentum gemacht. Haben gemacht, okay, ja. Ja. Sie Ja. haben die jüdische Lehre von der Eingottheit haben sie übertragen auf das, was der Immanuel gelehrt hat. Das ist verdreht worden, noch und Ja. nöcher, oder? Und der liebe Gott, wo sie übernommen haben aus der Religion der Juden, haben sie dort nie praktiziert. Ja, also werden die Juden seit fast 2000 Jahren für etwas verfolgt, was sie gar nicht getan haben. Ach, dann. Ja. Ja. Erste. Ja. Und nachher ist der Mohammed gekommen. Ja, Und bei Mohammed hat man es genau gleich gemacht mit dem, was dann angeblich richtig überliefert worden ist, aber verfälscht. ja, Oder? Dann das, was er wieder gelernt hat, ist wiederum die Lehre gewesen, wo der Immanuel genau gleich gelehrt hat, aber man hat sie auf eine andere Art wieder verfälscht. ja. Ja. Wieder Und ja, verfälscht, um dann halt eine Religion gemacht. auch die Juden wieder so, irgendein Sündenbock muss immer da sein. Ja, Ne? die Juden sind verhasst dann gewesen, Ja, oder? ja. Und das ist beibehalten worden Ja, im Islam. beim Islam ist das beibehalten worden. Ja, Ja. ja, Und zudem noch ein Rassismus aufgebaut worden, noch und nöcher. ja, Dann der Islam hat schlussendlich seine Religion sehr weggemünzt, dass alles falsch ist, was wieder der Glauben ist von dem, was sie predigen. ja, Und das ist alles Mumpitz, ist alles falsch und ja. ja. Ja, alles verfälscht worden halt, ja. Ähm, Da- machen. Macht der Mensch ist noch, weißt du, lieber glauben als selber denken. ja, Das ist so. ja. Die, wo wir da jetzt sind bei der Thematik, die Bibliothek von Alexandria, da schreibst du das, wenn die nicht, Leider total vernichtet. ja, aber wenn die nicht vernichtet worden wäre, dann wären wir technisch schon 200, 300 Jahre weiter im Grunde. Und wenn ich mich recht entsinne, schreibst du auch, dass die Christen dahinter steckten. Ja. Sind das dann sozusagen diese römischen Christen, Ja, das Ne? sind römische Christen. römische Christen Das gewesen? ist, was heute ist ein Sekterismus, wo die Römer angefangen haben, aufgebaut haben, mit sogenanntem Christentum, wo heute noch existiert. Und das Ja. führt auf die Römer retour. Und wer heute als Christentum hat, der glaubt das, was die Römer aufgebaut haben. Ja, im Vatikan gilt ja das kanonische Recht und das führt auf die Römer zurück. Ja. Das ist auch wenigen nur bewusst. Ja. Eigentlich ist das ein Barbarismus ohnegleichen. Ne? Ja, das ist dort mal schon gewesen. Wenn man seine verwünscht haben, wo gegen das, was dort mal der Glaube war, der Polytheismus, ja. wenn von dieser Gruppierung, die ist eigentlich kein gewesen, oder? Die ist weder aufgezeichnet worden noch sonst etwas schriftlich festgehalten worden. Wenn sie einen verhütet, dann haben sie noch einen gering kürzer gemacht, wenn sie Ja. einen verwünscht haben von dieser Gruppe. Ja, Oder? Die Römer haben einen kurzen Prozess gemacht, ja, mit Senigen. Und darum haben sie es müssen heimlich machen, ja, oder? Und das ist heimlich geblieben, so lang, bis es öffentlich geworden ist durch das, dass dann Lügen aufgeschrieben worden sind, die überliefert worden sind, Verträge und so weiter und so fort, und dann die Bibel entstanden ist daraus. Und die heute das eigentlich glauben, haben keine Ahnung davon, dass die Römer hinter allem gesteckt haben. ja.
Ah, ne, es, wo eine Sekte gebildet hat, wo abtrünnig geworden ist von ihrem Glauben, von dem, was sie dort einfach im Kopf hinein was sie ja, angebetet haben. ja, Was ihre Religion war, abspenstig geworden sind, oder? Und etwas anderes geglaubt hat. Eben, dass es einfach einen Gott gibt, wie die Juden geglaubt haben, oder? Die Hebräer, das ist ja von den alten Hebron ausgekommen, oder? Wo ein Afrikaner ja, aufgebaut hat. mhm, Und wenn Menschen von heute wüssten, was das wirklich ist, dann fragen sie sich, was passiert. ja, absurd. Das ist absurd, was passiert. Ja. Weil, Und wenn man das sagt, das löst weltweit jedenfalls etwas aus. ja, heftige Reaktion natürlich. Einfach gescheiter halten zu müssen. Ja. Ja, die Leute fühlen sich sofort angegriffen und, Ja. Und ja, wenn du Worte sagst, dann musst du fertigen, dass eine Kugel im Kopf ist. ja. Es landet eigentlich nicht 25. Ja, ja, ja. Ja, weißt du, es geht noch, wenn nicht andere in Mitleidenschaft gezogen wären, wie der Silvano dreimal hat der ja Schwein gehabt. Zweimal der Engelbert und dann der Daniel das letzte Mal. Ja, Und der Marian und der Willem. ja, Glücklicherweise steht der Schuss eigentlich in der ja, Aber er hätte genauso gut Marian oder der Wilhelm können treffen, oder da vor der Haustür rausgehockt sind. ja. Engelbert, davon weiß ich gar nicht. Stand der auch da dicht neben dir oder? Ja, einmal ist er da oben gestanden am Hausecken und ich, ja, ich hatte noch gezeigt, da sieht man wahrscheinlich am Stein, wo die Kugel abgeprallt ist, wo Ja, er neben mir gestanden ist. ja, Ja, das ist das eine Mal gewesen. Und das andere Mal ist der Schuss von da hinten vorne gekommen. Der Schuss ist da hinten raufgekommen. Wir haben noch gesehen, den Schatten vor Rennen, wo es getatscht hat. Oder? Wir haben natürlich schon vergeschaut, runtergeschaut. Noch gesehen, einen Schatten vor Rennen dort. Oder? Und da hinten ist er neben mir auch gestanden und der Schuss ist nebendurch zwischen ihm und meinem Kopf durch ah, und ist ins Käsehäuschen. Da sieht ah, ja, ja, ja. Ah, und da stand er neben dir. ja, da ist er neben mir. Ah, das wusste ich gar nicht. Da ist der Schuss nebendurch und beim Daniel glücklicherweise ist dort so ein dicker Ja, Ast, Dings. ja, der, Stamm im ja, Weg gewesen, wo die ja, Kugeln abgebrochen gelenkt hat. zwitschert Ja, und ja, nirgendwo da im Nebel raus ist. ja, ja. Und Silvano sagst du einmal weiß ich beim großen Stei, wo er da so hochgesprungen ist. Das ist, Das, das das, ist da vorne einmal gewesen, das ist wo wir da beim Hundshäuschen zugestanden sind. ja, Ja, da ist dann im Britz vorne. ja, Ist er auch dabei gewesen. Ich weiss nicht, wie das hat das Bett gefragt. Weißt du, stand aus so einem Meter hoch. ja, Ich weiss nicht, wie das geht. Und da, wo mir das Messer in den Rücken getatscht ist, ja, glücklicherweise mit dem Griff. ja, Er ist unten durch raufgekommen und plötzlich fliegt das Messer da vom Wanderweg oben runter. Und bis wir natürlich umgedreht haben, ist der schon davor gewesen, oder? ja, ja, Es hätte genauso gut ihn können treffen wie mich treffen. ja, Und dann ein anderes Mal da vorne, das muss auch da vom Hausecken, oder weiss ich wo. Da ist da vorne der Schuss in den Baum rein.
hat ein Stück Rinde weggerissen. Man sieht heute noch, wo der Schuss abgerollt ist am Baum. Und da hat es genauso gut ihn können treffen am Kopf. Dabei. Ja. Ja. Da muss irgendjemand da oben runtergekommen sein und da vom Haus weg geschossen haben. Ja. Ja. Das ist sicher wie das gewesen. Ja, die Ignoranz ist halt sehr groß und stark, ne? Wenn es um die Worte geht, die will einfach nicht gehört werden. Ja. Die will einfach nicht gehört werden. Weißt du, warum die Christen die Bibliothek von Alexandria zerstört haben? Nein. Das ist auch so ein, da ist ein enormes Wissen gewesen. Das wusste ja die ganze Welt oder Europa halt. Ja. Ich weiß nicht, warum das alles vernichtet worden ist dort. Ich weiß nicht warum. Ja. Keine Ahnung. Ich weiß nur, es ist ein ungeheures Wissen gesammelt worden. Ja. Ich könnte mir vorstellen, dass da natürlich auch die Geschichtsschreibung war und oder viel oder überhaupt, wenn du ein Land sozusagen, Ägypten war ja immer noch stark, also mächtig und wenn du sozusagen das Wissen von einem Land zerstörst, dann wirfst du es halt in Steinzeitalter zurück, ne? Wenn du die Bibliotheken in der Schweiz alle zerstören würdest, dann wäre Katastrophe, ne? Ja, weißt du. Ja. Weißt du, es wäre auch alles das kaputt, was erstunken und erlogen ist die Schweizer Geschichte. Ja, natürlich. Das ist auch nur Fantasie. Ja. Und auch ist genauso Fantasie wie der Rüttli-Schwur. Ja, ja. Das ist nur eine Erfindung. Ja, die ja. Einfach nicht, oder? Ja, das, Genau wie der Orgetorix. Oder? Und mitten im Ring wie heisst's, und mitten im Ringe auf grasiger Haut, da stand der Häuptling Orgetorix. Ja. Und wir haben noch einen in der Schweiz, der ist nach dem genannt, der hat den Vornamen Orgetorix. ja, Ja, der lebt ich glaube, für einen jungen Mann. ja, Also, ja, 60, 70 Jahre vielleicht. Und da so. Aber tatsächlich gibt es einen, der nennt sich, der wird nach dem noch genannt. Orgetorix ist sein Vorname. ja, Und das sind Germanen gsi, die in der Schweiz gsi sind, oder Kelten in der Schweiz gsi sind, Germanen in der Germanen, glaube ich. Die sind in der Schweiz gsi, haben die Schweiz besetzt und so weiter und so fort. Und das ist eben der Wilhelm Tell gsi, da die Geschichte von die hohle Gasse muss kommen, ja. mit der Armbrust und so weiter Ja. und so fort. Und der Rüttli-Schwur, in Schweiz und Unterwald, 1291. Und auf dem Rüttli oben, da am ja, Vierwaldstättersee. ja, Und der Senniger Quatsch, das sind alles reine Erfindungen. ja, Und die werden gehandelt, als sei das echt gewesen. ja, Die hat es nie stattgefunden. ja. Ja, das ist halt eben diese Legendenbildungen, Ja. ja, man braucht halt eine gute Geschichte, um die Leute zu überzeugen. Showbusiness, ne? Ja. There's no business like Showbusiness, Ja. ne? Und, Heißt ja, Showbusiness muss go on. ja, genau. Und die erfinden dann irgendeine Geschichte, auch zum Vermarkten von Filmen. Da werden viele Geschichten am Set oder so werden dann erfunden, weil sich dann der Film besser vermarkten lässt. Ja, ja. Ne? Das ist dann nie passiert, aber Ja, genau. oder nicht so. Märchen, Gedicht und Ja. Bücher und so. Eben, hat er schon manchmal gesagt. Ja, Gebrüder Grimm, Gebrüder ne? Grimm. Nicht eins selbst geschrieben. Die haben alles zusammengestohlen. Ja. Gut.
Ähm, ja, sie sagt dann im 11. Satz sagt Semjase, ähm, wir sind nicht das, was man uns andichtet, auch wenn wir geistig und bewusstseinsmäßig rund 25 Millionen Jahre weiter und technisch den Erdenmenschen um nahezu 3,5 Jahrtausende voraus sind. Ähm, diese 3,5 Jahrtausende haben sich ja eher auf 12.000 Jahre erweitert, weil Sonar. durch die Sonar, wo sie, Sonar, das ist eine frühe Abspaltung von der Plejaren gewesen. ja, Und die sind verreist die Schwester-Universum durch, das Tal-Universum. Und haben sich dort aufgeschaffen, haben Erfindungen geschaffen und so weiter und so fort. Und da können die Plejaren heute profitieren davon. ja. Ja. Und sie haben den Plejaren Technologie gegeben, Ja. aber die Plejaren helfen ihnen auch irgendwo spirituell irgendwie oder nein. Nein, das hat nichts mit dem zu tun. Das ist alleine in der Föderation ist das verbreitet worden und nachträglich dann ist es zu der Asket ihrem Volk übergekommen und von der Asket ihrem Volk zu der Sonar. Meinst du jetzt das technische Wissen oder das spirituelle Wissen? Das spirituelle Wissen, ja, okay, ja. Also es war kein Da die Sonar sind dort mal, ja, sie sind praktisch abgehauen. ja. Sie sind praktisch abgehauen aus dem Ankar-Universum, weil dort dauernd Streit und Krieg war. Ja, Und das ist jetzt einfach seit einigen Jährchen mehr als 52.000 Jahren her, dass Frieden geschaffen worden ist bei den Plejaren und ihrer Föderation, die dann daraus entstanden ist. ja, Und seitdem ist dann Kontakt aufgenommen worden über Tasket, ihres Volk und zu der Sonar. ja, Und da haben die Plejaren angefangen jetzt zu profitieren davon. ja. Ja. Und die Sonar haben denen einfach so die Technologie gegeben. Nicht einfach so. Genau, Das ist erst nachdem, dass sie wirklich Frieden geschaffen haben und eine friedliche Föderation geschaffen haben. ja. Ja. Aber Das ist erst seit ein paar 3.000 oder 4.000 Jahren ist das her und wird langsam jetzt aufbauen, wo Plejaren technisch weiterkommen. ja, Ja, wie soll ich sagen, wo der eigentlich Fortschritt jetzt voll stattfindet wird. ja, Aber nur durch das, dass vor etwas mehr als 52.000 Jahren wirklich Frieden geschaffen worden ist. Wo da Ja. eine seltsame Kugel erschienen ist, wo man heute noch nicht weiss, woher das wirklich kommt. ja, Das haben die Plejaren bis jetzt nicht herausgefunden, niemand von der Föderation. ja. Die Timmer, also Askets Volk und die Sonar, Ja. die leben Das ist, im Dahl-Universum. Ja, zuerst ist der Asket ihres Volk und dann kommen die Sonar. Ja, die haben sich sozusagen abgespalten von den Die haben sich Plejaren. abgespalten, weil der in der Krieg war im Ankar-Universum. Ja. Aber sind- die haben's, da ist ja diese, Ist geflüchtet. ja. Bei denen ist aber die Kugel Nütte nicht erschienen, Kein. oder? Nein. Aber sie leben ja auch in Frieden, die Timmer und die Weißt du, Sonar. ich habe eine Vermutung, aber die behalte ich für mich. Weißt du. Okay. Ich sage auch da nicht, das müssen sie Selber. selber herausfinden. Ich vermute, woher dass die Kugel gekommen ist.
und woher dass sie nachher verschwunden ist. Und es ist ja gleich, oder? Ja, Es ist eine Vermutung, aber über die will ich nicht reden. ja, Und wichtig ist, dass die da ihren Frieden haben dort ja, und technisch können profitieren von der Sonar. ja, Das ist das Erste, wo sich wirklich abgespalten hat von den Plejaren ja, selber. ja, Nicht einfach irgendwie von einer Volkschaft aus der Föderation, sondern von den Plejaren selber und haben sich dort können entwickeln und in friedlicher Art und Weise können entwickeln, lang bevor Frieden geschaffen worden ist, eben im Gebiet der Plejaren. ja. Und da stellt sich für mich dann die Frage, Sie hatten ja keine Unterstützung von außen, aber Nein, trotzdem, die haben das selber müssen schaffen. ja, Und also die einzige Hilfe, die da gekommen ist, das ist eben das, da die Kugel, die nachher verschwunden ist. ja, na, aber ich meine, bei den Sonar und den Timmer, da ist ja keine Kugel erschienen. Und trotzdem haben die seit Jahrtausenden Frieden. Ja. Wie haben die Ja. das geschafft? Die sind abgehauen, wo noch schwer Krieg war, da im Gebiet Im Anker-Universum, ja. Aber wie haben die das dann geschafft? Weiß ich nicht. Ich habe noch nie mit dem Sonar über das können reden, weil ich Ja. keinen kenne. Ja, Was ich kenne aus dem Dahl-Universum, das ist der Orleon, ja, ja, das Kett und Dings, ja. ja, aber es ist eine fundamental wichtige Frage im Grunde. Oder Ja. die Antwort. Weil wir haben halt nicht diese Kugel hier. Weißt du, Und über das zu reden wäre eine Spekulation. Und ja, spekulieren, ja, na. das ist nicht mein Fall. Na, aber falls Alion wiederkommt, das könnte ja gut gsi, weil er ja auch wegen deinem Computer und so weiter Ja, da forscht. natürlich, aber das will Das- ich nicht. Ich will Ah. nicht spekulieren. Es ist eine Vermutung, die ich habe. Also ja, na, wegen der Kugel, Ja. meinst du? Ja, na, das meine ich nicht. Ich meine, wie haben sie es geschafft? Ich weiß es nicht. Genau, das könntest du ihn fragen. Ich kann so noch, wie man so sagt, privat oder Ja, ich weiß nicht, ob ich, wenn ich einen kennenlerne, ob ich da überhaupt das Wissen überkomme, was ich gerne wissen will und so weiter und so fort. Keine Ahnung, ob die überhaupt Auskunft geben darüber ja, und so weiter. ja, das ist ja kein technisches Wissen, sondern eben eher spirituell. Wie haben sie es geschafft, dauerhaft Frieden zu Ja, sie schaffen? haben das mitgenommen, was die alten Künder gebracht haben. Und sie sind nach dem gegangen. Ah ja, okay. Ja. Sie haben das wortwörtlich übernommen. Ja, was eben Henoch, Ja. Jeremia, Jesaja und so weiter gesagt habe. Das haben sie eben übernommen. Ah nee, das muss ja noch früher gewesen. Die hatten ja noch gar nicht gelebt. Wenn das vor 50.000 Jahren, dass die da noch länger her, Das ist länger. das müssen dann alte Künder gewesen sein. Das führt auf glaub 30 oder 35 Millionen Jahre. Ah, okay. Ja. Wo Nokodemion schon damals als Künder Ja, gelehrt hat. genau. Also seine Ja, nach neue Person. ja, neue Persönlichkeit, aber 30 oder 35 Millionen Jahre. so lang. Ja. Ja. Und da sind eben die Sonar, die sind dort mal vor 30 oder 35 Millionen Jahren sind sie verreist
Ja. weil sie den Weg gefunden haben, ins Schwesteruniversum, ins Taluniversum, und haben sich dort dann festgesetzt und dort haben sie sich entwickelt. Ja. Ja. Sie haben aber immer über das Volk, wo dann noch geschaffen worden ist, aus der Sonara raus, das Volk, wo da bei der Asket ist, oder wo die Asket ist, äh, haben sie Verbindung gehalten in das Universum, also in die Schöpfung, ins Ankar-Universum Ja. seit Jahren. Ja. Also der Kontakt war über die Timmer, Ja. über Asket und ihr Volk. Mhm. Der Kontakt ist geblieben. Ja. Und seit mehr als 52 Jahren haben die da endlich den Frieden können schaffen dort hinten, Ja. und haben eine Föderation, wo 1200 oder weiss ich wie viel Lichtjahre weit geht, Ja. die Föderation. Und ist alles friedlich geworden dort und kein Krieg und nichts mehr. Und schaut, dass es vorwärts geht. Ja. Und jetzt haben sie seit 30 Jahren, glaube ich, da so, haben sie da wieder einen Schub, neue Technik bekommen von der Mhm. Sonar. Ja. Und darum sind auch die Teller verbunden da, wo Ja, die bei Strassen. Landespuren. Mhm. Ja, ja. Mhm. Und es geht vorwärts und sie kriegen immer mehr und jetzt sind sie etwa 12.000 Jahre weiter als Berlin. Das ist schon viel, aber auf der anderen Seite, ja, bei uns weiß man halt nie, wenn wir immer wieder alles kaputt machen zwischendurch, dann fallen wir natürlich auch wieder zurück. Ja, das Ne? passiert auch. Ja, also, Der Erdling will sich nicht belehren lassen. ja, diese 12.000 Jahre beruhen darauf, dass hier jetzt auch mal 12.000 Jahre Frieden wäre. Sonst Ja. landen wir immer wieder im Steinzeitalter. Und es ist halt ein anderes Schöpfungsuniversum da als das Sankar-Universum. Oder? Und Sonar, ihre Vorfahren vor 30 oder 35 Millionen Jahren sind halt aus dem Ankar-Universum. Und nicht aus dem Universum, wo da existiert. Das sind nicht hier aus dem Deren-Universum, sondern, oder Dimension, sondern Ja. Anker, ja. Ja. Und das ist halt das Pech da. Es ist alles auf Mord und Totschlag ausgerichtet. Ja, In dem Universum, oder? ja. Vom Mensch aus, oder? In unserer Dimension, im Deren-Universum. Ja. Ja, das Ja. ist es halt. Ja. Und die wollen sich nicht belehren lassen. Ja. Und wenn da auf der Erde Frieden könnte geschaffen werden, dann gehen das auch im Weltraum raus. Ja, das ist, was mich so verwundert ist, dass Nokodemion hat halt diese Mission begann vor 9,4 oder 9,6 Milliarden Jahren. Weißt du, aus dem Grund raus ist man auf die Erde gekommen, weil ein Geschoss, ein Weltraumgeschoss, der Mond, Ja. durch eine normale Öffnung durch hat können und in das Universum hineingekommen ist und ausgerechnet gefangen worden ist von der Erde, oder? Obwohl heisst es, der Mond sei aus der Erde entstanden, Ja. das stimmt hinten und vorne nicht. Ja. Und wie soll ich sagen, das sind eben Leute gewesen, die sich interessiert haben, wo ist der Mond her verreist. Das haben sie ja festgestellt. Das ist ein Geschoss gewesen, wo durch das, dass eben Krieg war, oder, ist das aus der Bahn geworfen worden.
und ist da hergekommen und dann ist man dem nachgegangen. Es hat eben Interessierte gehabt, Wissenschaftler, oder mit dem muss ich sagen, Mhm. wo dem nachgegangen sind und eben auf die Erde gekommen sind. Und da haben sich die Leute haben sich da auf der Erde schon breit gemacht. Oder? Ja, Und so hat es andere gegeben bis in die heutige Zeit. Oder? ja, Ja. Das wollen sie aber wieder abklemmen, endgültig. Sie wollen nichts mehr zu tun haben auf dieser Seite von ja, dem Universum. ja. Sie ziehen sich dann in ihr Universum zurück. In ihr Universum zurück und sie wollen schauen, wie sie gesagt haben, mit der Sonar zusammen. Sie sind dran, versuchen, dass sie das machen können, dass sie die Löcher, ja, Ja, die Löcher können stopfen, ja, ja, dass da keine Verbindung mehr entsteht. ja, Und da sind verschiedene eben solche Löcher vorhanden, wie in den 600 Lichtjahren oder weiß ich was, von den Plejaden weg, Dimensionstore. Dimensionstor Mhm. und noch auf der anderen Seite von unserer Milchstraße irgendwo, weiss der Teufel wo, 3 oder 4 solche Stellen gibt's. Ja, Ja. ja, das kann ich schon verstehen. Die wollen es nachher stopfen, Ja, ja, was nicht mehr durch. ja. Und die Lehre soll sich dann auch von der Erde aus verbreiten, Das ist der Plan. von der Erde aus sollte sich verbreiten. Ja, Wann ja, der Erdling geschieden wird. ja, Und wenn nicht, dann ist halt alles verpasst. ja. Und bis jetzt ist alles verpasst. Bisher ja, ja. Oh, und eben in 3999 wird dann Nokodemion, also welche Inkarnation auch immer, die letzte dann Ja. Xi. Ja. Und wieder in Arahat Atasata eingehen. Und Irgendwo, kannst nur hoffen, dass der Mensch gescheiden wird, aber ja, es ist fraglich, so wie es aussieht. Es sind nur ein kleiner Teil. ja, ja. Mhm. Ja, sehr bedauerlich im Grunde, dass dann Ja. Nokodemion dann nicht mehr Ja, erscheinen kann. dann, außer Kurs. Außer Kurs. Ja, Das hat ja nicht mehr voran. zumal die Erde dann auch der einzige Planet ist, wo dann in diesem, ist, ja, ist Nokodemium Persönlichkeiten, die sich nachher ergeben haben, von aus ihm raus, nur auf der Erde ja, geboren wurden. ja, In dem Universum. in diesem Universum, ja. Ja. Hm. Ja. Schicksal, aber Ja, der Mensch macht selber Schicksal. ja, ja, Das ist nicht, was die Schöpfung macht, sondern ja, Wesenheit, Mensch macht ja, das. ja. Ja, die Menschheit muss halt ihre Einstellung ändern, ne? Und Aber du weißt selber, wie viel das braucht, ja, bis ein Mensch denkt, sich mal von irgendetwas Negativen zu befreien, ja, sehr, sich zu ändern. ja, es erfordert viel Energie. Ne? Es, ja,
Ist halt Macht der Gewohnheit, ne? Macht der Gewohnheit. Ja. Ähm, Semjase sagt dann, äh, also der Mensch, er ist Abstämmling wilder Vorfahren und hat den Weg seiner Entwicklung zu gehen. Dieser Weg aber führt unter viel Not, Elend und Mühsal zu Erkenntnis und Wissen. Dies aber erfordert wiederum die Härte eines gewissen Barbarentums, ohne das kein Drang und Streben nach vorne, nach dem Neuen in Anspruch genommen werden könnte. Ja, das Barbarentum, das muss aber richtig verstanden werden. Das Barbarentum braucht der Mensch selber für sich, um das, was nicht richtig ist, können stillen. Ja, im Grunde Das Barbarentum ist Gewalt. Und der Mensch muss gewaltmäßig gegen sich selber vorgehen, um etwas zu ändern, was nicht richtig ist. Auf eine gute Art und Weise wird er das nie fertig bringen. Er braucht ein Barbarentum, er braucht Kraft, er braucht Energie, wo er gewaltmäßig praktisch muss einsetzen gegenüber sich selber, gegen seine Einstellung, gegen seine Ideen und so weiter und so fort. Das ist das Barbarentum, wo gemeint ist. Ja. Ein Barbarentum mit einer Pistole umeinander schiessen oder mit einem Gewehr oder einem Schwert schwingen oder so. Ja. Oder? Im Grunde steckt das ja auch in der gewaltsamen Gewaltlosigkeit. Ja. Das ist ja Genau. diese innere Rebellion. Ja, genau. Ne? Und das ist Gewalt. Ja. Da ist man ja mit sich selbst im Konflikt. Ja, das ist halt Gewalt, das ist Barbarentum. Ja. Ja. Und wenn man das dann äußert, den Zweifel, dann ist man auch im Außen Ja. in der Rebellion. Ne? Genau, so ist es. Ja. Das kannst du nicht ändern. Ja. Das ist und bleibt so, Michael. Und man muss dann eben so lange beharren, bis dann die anderen das auch irgendwann mal Richtig. verstehen. Ne? Richtig. Ja. Ja. Eher viel Geduld erforderlich. Und viel Energie. Also, ne, Barbarentum-Energie sozusagen. Ja. Okay. Das war, glaube ich, wichtig, weil viele lesen halt das Barbarentum Ja, und denken halt, Nicht Krieg, was, Ja. es ist ein persönlicher Krieg gegen Ja. sich selber, ja, oder? Aber nicht gegen den Mitmensch. Oder Ja. gegen Völker und so weiter und so fort. ja, Das wäre mal zu erklären, aber wie soll man das einfach machen, so, dass der Mensch das begreift? ja, Das ist ein Barbarentum gegen sich selber. Gewalt, Energie gegen sich selber. ja, die nötig ist, Ja, um diese Um festgefahrenen ja. Denkstrukturen zu durchbrechen. richtig. Ja, Und das ist barbarisch. ja, ja. Oder? Ja, Ja, wir sollten wir sollten langsam, ne? Gut. Vielen Dank. empfehlen. Ja, gut.